Die Casapura Waschmaschinenunterlage mit 20 mm Stärke reduziert Vibrationen spürbar und sorgt für einen ruhigeren Lauf der Maschine. Das offenporige Recycling-Gummigranulat dämpft Trittschall zuverlässig und schont gleichzeitig den Bodenbelag. Durch die hohe Materialdichte bleibt die Matte auch bei schwereren Geräten formstabil und langlebig. Die große Matte mit 125 x 350 cm lässt sich einfach zuschneiden und an verschiedene Aufstellflächen anpassen. Die Oberfläche bietet guten Halt, sodass Waschmaschine oder Trockner deutlich weniger verrutschen. Da die Unterlage feuchtigkeitsresistent und schimmelhemmend ist, eignet sie sich besonders für Keller und andere Feuchträume.